Hunde mit blauem Fell, was für manche ungewöhnlich klingen mag, ist im westindischen Mumbai Realität. Tierschutzorganisationen haben nun Alarm geschlagen. Die blaue Farbe stamme aus einer angrenzenden Fabrik, die ihre Industrieabfälle in die Umwelt entsorgt habe. Auf diese Weise sei die Farbe in den Fluss Kasadi gelangt. Lokalen Medienberichten zufolge hat die zuständige Umweltbehörde nach dem Bekanntwerden des Vorfalls damit gedroht, die Firma zu schließen. Die von Natur aus weißen Hunde waren wohl auf Futtersuche in dem nahegelegenen Fluss geschwommen. Danach hatte sich ihr Fell blau gefärbt.